Nicolas Guillen, Flötensolo, Solo de Flauta, aus Cerebro y Corazón 1922. Lesung und Übertragung aus dem Spanischen, Marc Pusch 2021. Solo de flauta. La flauta gemía su melancolía. La flauta decía: no hay pena tan grande cual la pena mía. La flauta gemía su melancolía. La flauta decía: si lloro, mi llanto parece el estruendo de loca alegría. La flauta gemía su melancolía. La flauta decía: si canto, mi canto parece suspiro de cruel agonía. La flauta gemía su melancolía. La flauta decía: no hay pena tan grande cual la pena mía. Yo soy cual la flauta que ritma con ritmo sonoro, su fino y sonoro quebranto. Si canto parece que lloro, si lloro parece que canto. Flötensolo. Die Flöte erklang. Mit Kummer sie rang, die Flöte sie sang, keine Klage ist größer, keine Klage so bang. Die Flöte erklang, mit Kummer sie rang, die Flöte sie sang, wenn ich weine, tönt meine Klage wie freudiger Überschwang. Die Flöte erklang, mit Kummer sie rang, die Flöte sie sang, wenn ich singe, seufzt meine Freude wie trauriger Untergang. Die Flöte erklang, mit Kummer sie rang, die Flöte sie sang, keine Klage ist größer, keine Klage so bang. Ich lass wie die Flöte in schwellendem Sang den leichten und zitternden Rhythmus erklingen. Wenn ich singe, klingt es wie Weinen so bang. Wenn ich weine, klingt es wie Singen. Sie hörten Nicolas Guillen, Flötensolo, Solo de Flauta, aus Cerebro y Corazón 1922. Lesung und Übertragung aus dem Spanischen, Marc Pusch 2021. Das Flötensolo Fantasie Nummer 10 von Georg Philipp Telemann spielte Peter Popowitsch.